Nekroloth ist zurückgekehrt, die drei stärksten Magier der Südsee entführt und Horace ist ein Verräter. Tja, irgendwie fühle ich mich richtig schön verarscht. Willkommen zurück hier zu Risen 3 Titan Lords, erstmal geht's ja richtig los. Komm mit. Klar. Es geht irgendwie um Horace und so, um die drei Magier, und Bones hat auch das größte Wissen von allen, alles sollte er auch dabei sein. Jetzt gehen wir aber erstmal zurück zu unserem guten Kumpel. Magnus, hoffentlich ist hier noch alles in Ordnung, nicht, dass plötzlich bereits dessen Schattenwesen wieder am Durchbrennen sind. Ein paar sind weg, der schwebt noch fröhlich vor so hin, vielleicht ist das ein Fehler oder so. Menschen. Lass uns so schnell wie möglich wieder von hier verschwinden. Hey, du bist auch ein Mensch. Okay, Magnus! Es gibt einen Verräter unter den Wächtern. Verräter? Was redest du da? Ich habe allen Grund zur Annahme, dass Horace, einer deiner Kadetten, den Reaktor sabotieren will. Horace? Den habe ich doch noch vor einigen Minuten. Ja, richtig. Er ist den Nordweg runter zur unteren Reaktorplattform. Danke, das wollte ich wissen. Dankeschön. Bin ich bereit, befördert zu werden? Lass mich überlegen. Du hast wirklich einiges für unsere Gemeinschaft getan. Und angesichts der Umstände, in denen wir gerade stecken, können wir einen weiteren General gut gebrauchen. Ich denke, ja, du bist bereit. Gehe zu Gordon. Er soll dir eine Generalsrüstung überreichen. Ohne die ist es dir nicht erlaubt, dich General zu nennen. Wir sind General! Bring mir etwas bei. Was möchtest du wissen? Naja, fast. Genau, Schwertmeister braucht den Nahkampf 100. Alter, der ist echt übel. Noch was anderes, wenn ich schon mal dabei bin. Soll eine neue Kombination drauf haben, oder? Naja. So, Kumpel, braucht eine neue Rüstung. Ich will mir meine Generalsrüstung abholen. Haben sie dich tatsächlich zum General gemacht, wie? Hätte nie gedacht, dass du es mal so weit bringen würdest. Hier, nimm sie. Du hast sie dir verdient. Dankeschön, neuer Rang General. Geil. Lass uns handeln. Hat er noch eine coole Waffe für uns? Wäre natürlich auch langsam schon dafür. Vor allem halt Richtung Schwert und so. Ne, nur mittelmäßig, wa? Verdammt. Ja, Mann, General. General Michael meldet sich zum Dienst. Jo, Mann, was geht ab? Denkt man sich noch das gleiche Kopf, aber was Neues. Scheint irgendwie nicht so. Kadettenhelm. Ja, gut, fehlt halt irgendwie die richtige Ausrüstung dafür. Ich meine, hier haben wir Generalrüstung, wieso gibt's keinen Generalhelm? Wir tun noch ein bisschen was raushauen, wa? Nietenhose, Magie sicher weniger. Nee, nee, das passt schon. Füße, denke ich mal, ist auch gut so. Morgenstiefel, Wächterstiefel, nee. Naja, der Rest passt. Der Helm gefällt mir nicht ganz so gut, aber da können wir darauf verzichten. Ach, der 3 Spitze, Windows 1 und so. Gut, mal besser als nix, wa? Ich meine, jetzt wären wir so, oder hätten wir immerhin klingensicher und kugelsicher noch. Kristallmagie plus 5 ist halt schon geil. Ja. Naja, was willst du machen? Es fehlt einfach noch ein guter Helm. Den kann man selber einschmieden, wohl kaum. Lass uns handeln. Jetzt mit Ausrüstung, also das ist echt nichts für mich. Ah, geht doch, Generalshelm. Generalstiefel, kann auch nicht schaden. Wir verkaufen etwas, wa? Wir haben langsam kein Geld mehr. Allerdings haben wir eigentlich genug hinsichtlich... Ja, Plunder. Plunder vor allem. Hat das irgendwo noch einen Diamanten oder was anderes in der Art gehabt? Oder ist das bereits weg? Kann wohl auch sein. Die ganzen Rezepte. Bauplan für Ring, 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 Karfunkel, Götterfunkel. Müssen auch mal alles mal endlich mal machen. Aber mal Ausrüstung, weil meine ganzen Klingen und so war sicher nicht mehr alle. Ja gut, die bringen natürlich auch sehr viel. Na egal. Nun gut, und jetzt, wie sieht's aus? Kopf, der Generalshelm. Alter. Yeah, Mann. Sieht schon ein bisschen beeindruckend aus. Beine habe ich hier, eigentlich nicht viel Besseres. Uniformhose. Welcher passt jetzt stylisch besser? Weiß beide das Gleiche. Gut, dann lassen wir das. Füße, Morgenstiefel, Kapitäns. Klingen sicher das Gleiche, aber trotzdem sieht einfach geil aus. Ja, General hat was. Gut, Leute, hätten wir das. Alles generalmäßig war. Jetzt gehen wir endlich weiter zu Horas, dem Verräter. Das sieht schon geil aus. Wie alles glänzt, wa? Ich würde beinahe die erhöhte Power, wenn wir auch benötigen. Du kommst zu spät. Es hat bereits begonnen. Schluss damit! Du wirst mich nicht aufhalten. Nekrolon gab mir die Macht! Die Macht der Titanenlords! Bones? Wo? Horas! Gegen dieses Ungetüm werden dir nur diese Energiequellen helfen. Was ist denn das für ein Viech, ey? Ja, servus dann, wa? Es ist ein Titan! Der Erztitan! Alter! Das ist noch zum Ende auf einen der Trefferzonen, okay? Wir gehen ins Rennen schon wieder. Der ist noch relativ schnell, wenn man das sagen darf. So, mal gucken, wa? Wer soll doch da jetzt werfen? Ich habe gerade irgendwie die Einführung verpennt wegen Werfen. Wir holt mich einfach gleich, aber ist ja schön. Tut nichts gebracht. Was? Wo kommt einer vor? Wo sind die Halterungen? Das wäre der große Kristall auf seinem Kopf. Wird zumindest irgendwie Sinn ergeben. Okay, raus darf er nicht mehr. Ja, denk mal, wir darf noch. Verdammt, ich musste irgendwie ausweichen. Nee, bringt so nix. Muss ich auf die drauf? Mann, nimm's doch endlich mal! Die Fessel hier! Mann, er nimmt sie nicht! Die Frage ist, worauf? Oder auf die Arme? Nee, bringt auch nichts. Hä? Irgendwie habe ich ein leichtes Verständnisproblem. Er versucht, die irgendwie auf seine Arme zu werfen und es klappt irgendwie nicht so, wie ich es gerne hätte. Ja, komm, wir müssen irgendwie die Fessel da nehmen. Hä, oder miteinander verbinden vielleicht? Nee, das kann es auch nicht sein. Ja, oder doch? Nee. Kannst du bitte mal... Dankeschön. Ja, die Arme, versuch's ja auf die Arme. Hm, hinter ihm was? Ne, sind nur ein paar Kristalle, aber ohne wirklich das Ziel. Hier bin ich, Kuckuck! Nee, wieder weggeschmettert. Wo muss denn das hin? Leute, versteh's nicht. Der eine dreht, der sieht so aus, wäre irgendwie an ihm geheftet. Nee, doch nicht. Hä? Ich verstehe das nicht. Aber ich nur was übersehen hier? Natani sein, toll, waren wir bereits. Nee, sorry, ich verstehe es nicht. Dort vibrierenden, war? Sag alles so aus, aber vor dem Versuch ging aber trotzdem nicht. Und Todani ist außerhalb. Mann, nee, er soll zuerst mal warten, bis er wieder die Arme gesenkt hat, wa? Der noch Energiefesseln? Nee. Ah, muss ich nicht einnehmen, die ich so packen kann. So, schon besser. So, komm nur, versuch dein Glück, versuch dein Glück. Nee. Kann nicht sein, dass du so genau zielen musst. Oh Mann, Leute, was ist das wieder für ein Part? Ich hab doch drauf geschmissen. Ey, das Spiel verarscht mich. Wo muss denn da hinschmeißen? Oh, ich sehe schon kommen, dass ich da irgendwie da auf eine Lösung auf YouTube gucken muss. Du willst mich eh nicht, bist viel zu langsam dafür. So, komm. Aber es muss fast, es sieht so aus, wenn das alles irgendwie leuchten und so, dass deswegen das Richtige wäre. Muss echt schnell sein mit Ausweichen und dann noch zielen. Ja, ich weiß auch nicht, Leute. Ich weiß doch auch nicht, was ich hier machen soll. Ja, entweder war es falsch oder war zu spät. Eins von beidem. Viel Schaden macht er nicht, das ist nicht das Problem. Das Problem ist echt, dass ich ihn einfach nicht treffe. Also nicht dort, wo ich eigentlich soll. Ich kann mir nicht spielen, ich habe keine Ahnung, wo das sein soll. Ich bin einfach zu spät dran, das ist einfach Kacke. Ich müsste echt schon vorwissen, was er vorhat. Ah, jetzt! Geht doch. Okay, es muss wirklich auf die Arme sein, wobei, ich denke jetzt mal, dass der eine Arm bereits verwirkt ist, oder? Geht's jetzt nicht mehr. Jetzt muss ich den nächsten nehmen. Na, seht ihr, es läuft nicht mehr dort. Das stimmt da wirklich nicht mehr. Ja, es ist doof, es ist auch irgendwie ein doofes System, wie ich finde, weil du hast echt keinen Anhaltspunkt, wo du ihn genau treffen musst. So, zwei hätten wir zumindest schon mal. Jetzt ist halt die Frage, wo sind die nächsten, wa? Ich persönlich habe bis jetzt eigentlich nur die Arme gesehen, die geleuchtet haben. Mehr bringt auch nichts. Ah, jetzt kommt da plötzlich was Neues hervor. Mittleren zwei Arme, okay, wenn es nur die noch sind. Ah, jetzt muss ich ein bisschen auf dem Platz da hin und her rutschen. Hilfe. Und der Part ist gleich vorbei. Kaum was geschafft, wa? Mit dann zwei Stummelarmen. Bring es zum Leuchten. Das bringt nicht viel, viel zu viel geskillt. So. Theoretisch schon mal gut, ich muss bloß noch zwei machen. War einfach am letzten, der wird lustig. Aber gar keine Ahnung, wo ich den immer platzieren soll. Ja, vier hätten wir. Und jetzt, wo kommt der letzte hin? Wir sollten schon im Kopf sein, oder? Wow! Du bist mir langsam ein bisschen Akku, Kumpel. Na, wo ist der letzte? Komm, zeig's mir, zeig's mir. Ah, dort, okay. Am Nacken soll es ganz schön knacken. Na, dann komm doch mal her. Das Ende des Titanen. Hat ein bisschen was vom Feuertitan, war aus Risen 1. Jetzt bist du fällig, Kumpel. Du hast alles zerstört, worauf ich jahrelang hingearbeitet habe. Bist du jetzt zufrieden, du Held? Ein ganz schöner Feuerregen. Wie konntest du das tun? Wenn du an meiner Stelle wärst, hättest du genau dasselbe getan. Was hat dir Nekrolot für deinen Verrat bezahlt? Bezahlt? Für kein Gold der Welt ist das zu haben, was er mir geben konnte. Er ist ein Titanenlord und er versprach mir, mich zu einem von ihnen zu machen. Und das hast du ihm geglaubt? Ich hatte es fast geschafft, da musstest du hier aufkreuzen und alles zunichte machen. Crow hatte recht. Ich hätte dich nicht unterschätzen sollen. Doch dieser Fehler wird mir nicht noch einmal unterlaufen. Crow, du kennst den Geisterkapitän? Ha! Was glaubst du, wie ich die Fährte zum Geisterritual für dich legen konnte? Crow hat mich nach Kalador gebracht, um den Ritualzauber dort zu platzieren. Seine Crew beschützte mich vor Sebastianos Häschern, bis du mich auf Takarigua gefunden hast. Wie finde ich Crow? Du brauchst ihn nicht suchen, er sucht dich. Crow weiß von deinem lächerlichen Versuch, eine Flotte gegen ihn aufzustellen. Er wartet auf dem Breitengrad der Orkankappe auf deine Ankunft. Wenn du mich fragst, hättest du keine Chance gegen ihn. Das werden wir sehen. Nein, das werden wir nicht. Dein Leben endet hier und das für immer. Hast du noch etwas zu sagen, bevor ich mein Schwert in deinem Körper versenke? Du bist gefeuert. Jetzt bist du dran. Wage es nicht, Horas. Wage es nicht, mich zu unterschätzen. Das wird dir übel kommen. Aua! Arsch. So leicht geht das. Tja. Und jetzt? Das war's schon? Das war ja lustig. Okay. Würde man sagen, yo. Was? Was unsere Flotte ausreicht. Oh nein, sag mal bitte nicht, sobald ich jetzt rausgehe, dann ist es soweit. Wenn ich ein bisschen zu früh, wie ich fürchte und glaube. Naja, Leute, wir haben es mit ein bisschen Überlänge, haben das Ganze aber irgendwie trotzdem abwenden können. Die Frage ist aber bloß, wird das so bleiben oder aber wird uns hier noch eine böse, böse Überraschung erleben? Oder halt begegnen, wa? Tja, das und vieles mehr werden wir erfahren, aber nicht mehr heute, sondern erst nächstes Mal wieder hier bei Risen 3 Titan Lords mit General Michael. Bis dahin, ciao zusammen!